Ja, jetzt habe ich mich extra frisch rasiert und kriege direkt die Hippie-Ideen an den Kopf geknallt, ne? Also, was sollen wir denn verändern? We need a change for a better future. Ziemlich, ziemlich egozentrische Weltansicht. Ich möchte eine bessere Zukunft. Als wer? Ist heute nicht schon schön genug? Was furzt denn hier ab? Ist der Monitor, hat er... Der ist aus. Der geht nur. Es wackelt immer mal ein bisschen. Wir haben einen Phantom in der Anlage. We need a change for a better future. Yeah. Ja, dann hat irgendein DJ hier wieder die Monitorbox dermaßen laut aufgerissen. Die hat Blähungen, die machen nur noch Pock, Pock, Pock. Hinten auch, ne? Hinten auch. Vor allen Dingen hinten macht sie Pock, Pock, Pock. Musikalischer Style oder auch Ideen, die euch in den Kopf kommen, wenn ihr hört, we need a change for a better future. Was ist dann los mit euch? Hinten Tag, eine andere Mütze. Heute bin ich Schwarz-Weiß-Käpfchen. Hier wird die Wahrheit nämlich in klaren Grautönen abgeliefert. Wenn du keine Idee hast, mein Mann ist auch Musiker. Der kann auch singen, wenn du bist. Ja, ist alles gut. Ich brauch keine Wachablösung. Jetzt wollt sie mich hier schon von der Bühne schicken und ihren Mann hier machen lassen. Ich glaub, es hackt, junge Frau. Jetzt reicht's. We need a change for a better future. Das heißt, die Vorschläge sind sehr dürre heute. Ich weiß auch nicht, habt ihr gestern gesoffen oder was? Bossa Nova. Haben wir gestern schon gemacht, aber jeden Tag ein neuer Boss. Ja, spiel mal deinen Bossa Nova. Ja, spiel mal deinen Bossa Nova. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Sonst geht unsere Welt kaputt